Die Welt ist ein Ort, der sich ständig verändert. Die Menschheit hat so viel durchgemacht seit dem Beginn der Zivilisation. Nicht nur die Wissenschaft hat sich weiterentwickelt, auch unsere eigene Wahrnehmung der Welt. Die Gleichberechtigung der Frauen ist ein Konzept, das sich erst in jüngster Zeit herausgebildet hat. Die erste Frauenrechtsbewegung war am 13. Juli 1848. Die Vergangenheit war keine gute Zeit für Frauen. Möchtest ihr einen Blick in die Vergangenheit werfen? Dann lasst uns euch dorthin entführen. Die Geschichte der Griechen der Antike lässt sich auch an ihrer Einstellung zu Frauen erkennen. Die philosophischen Griechen betrachteten ihre Frauen als Dama, ein Wort, das von Semen abgeleitet ist. Frauen waren nur für die häuslichen Angelegenheiten bestimmt. Sie durften nicht wählen, kein Land besitzen und keinen Besitz erben. Männer, ihre Herren, beteiligten sich an der Demokratie. Alle waren berechtigt, Poesie, Politik und Kunst zu betreiben, außer die lieben Frauen. Es wurden aber auch Meilensteine der Geschichte gesetzt. Bezeichnenderweise schreibt Indien eine schöne Geschichte in Bezug auf Frauen, die Zeitveränderer waren. Razia Sultana, die Herrscherin des Sultanats von Delhi, brach das Eis, das die Rechte und den Rang der Frauen eingefroren hatte. Sie war nicht nur die erste weibliche muslimische Herrscherin des Subkontinents zu einer Zeit, in der nur Männer das Privileg hatten, sondern errang auch Siege in Schlachten, die zeigen, wie stark Frauen sein können. Die Zeit geht weiter. Die Aufgaben ändern sich, die Mentalität auch. Besonders das 20. Jahrhundert hat die schnellsten Veränderungen gebracht. Viele Frauen sind nun frei zu arbeiten, mit ihrer Zustimmung zu heiraten, in fast allen Bereichen der Professionalität zu partizipieren, verbunden mit zunehmendem Respekt. All dies wurde durch eine Reihe von Protesten, Demonstrationen und natürlich durch den immer größer werdenden Kreis der sozialen Medien Realität. Schauen wir nun auf Deutschland. Vor dem 19. Jahrhundert waren Frauen Hausfrauen. Glücklicherweise kam 1865 der Allgemeine Deutsche Frauenverein auf die Welt, der den Frauen Rechte auf Bildung, Arbeit und politische Partizipation ermöglichte. Interessanterweise sind auch in Pakistan in letzter Zeit Aktivitäten entstanden. Am 8. März 2018 wurde der Aurat-Marsch initiiert, eine Demonstration, die mehr Rechenschaft für Gewalt gegen Frauen fordert. Es ist eine Bewegung zur Ehrung und Unterstützung der Opfer von Belästigungen durch die Hände der bestialischen Sicherheitskräfte oder im öffentlichen Raum. Er wird jährlich in Städten wie Lahore, Islamabad, Karachi, Hyderabad, Quetta und anderen Teilen des Landes abgehalten. Es macht uns jedoch traurig, dass es immer noch so viele Belästigungen gibt. Eine pakistanische Schauspielerin, Qandil Baloch, wurde von ihrem Bruder ermordet, um der Familienehre willen. Ein 7-jähriges Mädchen wurde vergewaltigt und ermordet und eine Frau wurde von ihren Schwiegereltern in Lahore zu Tode gefoltert. Diese Ereignisse zeigen, dass es vor allem in Pakistan
viel langsamer vorangeht als erwartet und kaum Fortschritte zu verzeichnen sind. Wir allen starren in die Zukunft. Da sich die Ressourcen der Welt um uns herum verengen, suchen alle Geschlechter, ob männlich, weiblich oder trans, nach einem gerechten Management. Viele Länder glauben, dass Frauen in naher Zukunft endlich die gleichen Rechte wie Männer erlangen werden. Allerdings zögern viele noch und sind der Meinung, dass Frauen noch weit davon entfernt sind, ihren Anteil zu erhalten. Die MeToo-Bewegung hat eine weitere Welle der Unruhe ausgelöst und es ist aufgrund des wachsenden Unmuts der Frauen unausweichlich, dass die Länder endlich ihre Gesetze reformieren werden. Wenn ich das Thema Gleichberechtigung anschaue, kann ich feststellen, dass sich Tropfen für Tropfen ein Rinnsal gebildet hat, das bei weiterem Kampf ganz schnell die Form eines Flusses annehmen wird. Darf ich jedoch eine solche Behauptung für Pakistan aufstellen? Pakistan befindet sich immer noch auf einem Tiefpunkt. Die politischen Instabilitäten, die Misswirtschaft sind der Grund dafür, dass die Frauen noch nicht das bekommen, was ihnen zusteht. Die Menschen sollten soziale Medien produktiv nutzen, anstatt Lieder zu imitieren und auf TikTok zu tanzen, sollten wir diese Effekte, diese Filter nutzen, um kurze, aber effektive Botschaften zu solchen Themen zu produzieren. Kleine Initiativen beweisen sich oft als wahre Kraft. Nicht ist jemals zu spät, es ist immer noch Zeit. Lass uns beginnen.